Schnarcher TV. Kennen Sie dieses Geräusch? Das Schnarchen kann eine Lautstärke von 70 Dezibel erreichen. Dabei ist Schnarchen nicht nur eine Lärmbelästigung, sondern auch eine Gefahr für die Gesundheit und der Öffentlichkeit. Und was ist jetzt die Schlafapnoe? Schon mal was von gehört? Haben Sie schon mal was von Schnarchen und Schlafapnoe gehört? Nee, noch nicht. Ja, im Schlaflabor war ich ja. Ja, habe ich schon mal. Ja, das sind Aussetzer, ne? Nee, nur Schnarchen, aber nicht Schlafapnoe. Nee. Nee, habe ich noch nichts von gehört. Schlafapnoe sind die Atemaussetzer. Ja, ja. Ach ja, doch, da gibt es ja so, glaube ich, in Britannien so ein Schlaftestlabor oder wie ich das nennen will. Mhm. Ja, dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag und besten Dank. Jo, danke. Jo, tschüss. Gerade unter Männern ist das Schnarchen weit verbreitet. Etwa 20% der Erwachsenen nämlich schnarchen, etwa 60% und 40% der Frauen über 60. Schnarchen sie nicht nur, sondern haben sie es auch mit den wiederholten Atempausen zu tun, handelt es sich um die sogenannte Schlafapnoe. Schnarcher TV.